Einmal angenommen, das Medium sei die Botschaft. Ich folge Marshall McLuhan und wage ein Experiment. Einmal angenommen, das Medium sei die Frau. Was ist dann die Botschaft? Was hat eine Frau zu sagen? Was ist ihre Botschaft? Ist das Medium ihr Körper? Wer hört auf eine Frau? Wer hört einer Frau zu? Wer hört einer weiblich gelesenen Person zu? Was wird hier gelesen? Jemand, der durch Figur, Kleidung oder Frisur als weiblich wahrgenommen wird, unabhängig von ihrer Geschlechtsidentität. Jemand, der, unabhängig von ihrer, The Mechanical Bride ist der Titel von McLuhans erster Untersuchung der Popkultur. Mechanical Bride stammt aus dem Dada von Marcel Duchamp, der gefundene Gegenstände, einen Flaschentrockner auf den Kopf oder ein Pissoir als Ready-Made ins Museum stellte. Was Duchamp wohl mit Fundstücken der Wortwelt wie jemand, der unabhängig von ihrer angefangen hätte? Doch Dada ist nicht überall. 100 Jahre nach Duchamps legendärer Kunstrevolte hier eine Mitteilung über die Entmenschlichung der Frau aus der realen Welt unserer Zeit, samt Triggerwarnung. Am 22. Juni 2002 wird in einer entlegenen Gegend der pakistanischen Provinz Punjab eine Frau verurteilt, weil sie von mehreren Männern vergewaltigt worden war. Diese hatten sie dafür bestrafen wollen, dass ihr Bruder Umgang hatte mit einer Frau, die einer höheren Kaste angehörte. Im selben Jahr kam in Nigeria eine Frau vor Gericht, weil sie nach ihrer Scheidung ein uneheliches Kind erwartete. Das Urteil lautete, sie sollte bis zum Hals eingegraben werden und die Mitglieder ihres Dorfes so lange mit Steinen nach ihr werfen, bis ihr Schädel zertrümmert war. Die mechanische Braut, Volkskultur, der industrielle Mensch. Die Erfindung der Letter beschleunigte kulturelle und kognitive Veränderungen, die sich seit der Erfindung des Alphabets abzeichneten. Solange ich Empfinden begreife und/oder denke, spiele und experimentiere ich mit Buchstaben, Lauten, Silben, Worten und Wortfetzen. Ich suche nach meinem Namen für mein Namenloses, nach meinen Namen für das Namenlose, nach losen Namen für das Lose, das Feste und das Festliche. Ich untersuche das Unaussprechliche, spreche es aus, so gut ich kann, schweige so lang ich kann, bis ich neue Buchstaben, Laute, Silben, Worte und Wortfetzen finde und für dann weiterhin Unaussprechliches. Ich versuche das zu benennen, was ich nicht kenne und was ich bisher nicht benennen konnte. Es ist meine Bestimmung, meine Stimme zu suchen, meine Selbstbestimmung zu finden. Mein Schreiben beginnt im Sprechen. Ich summe, murmle und singe meine Laute mit sinnlicher Lust und zerstörerischem Wüten. Logik und Lyrik, Rhythmus und Reim, Autopoesie in Eigenregie. Ich bin das Medium, ich bin die Frau, ich bin die Botschaft. Klangperlen, Buchstabentränen, Let Tears kommen mir in den Sinn und die Frage, wie es sich wohl anfühlte, meine Buchstaben von Alpha bis Omega zu meinen. Worte wachsen wie an einer Perlenschnur aus meinem Halse, fluten meinen Mund, wuchern aus meinem Schlund, bäumen sich zu meinem Gaumen auf, nehmen den Raum, meine Worthöhle vollends ein, drängen schäumend durch meine harten, spitzen Zähne, schneiden Worte und Laute, säumen wortgewaltig meine Lippen, flutschen, rutschen und klatschen polternd heraus, sammeln sich ein letztes Mal sanft ertönend, werden leiser, lautlos, still. Ich befinde mich im Prozess des Werdens, des Übergehens in einen Zustand, eine Zone der Begegnung, des Findens, des Erspürens einer Welt,
irrlichternd, flüchtig und exzessiv, die über Sprachen, Grammatiken des Körpers und Praktiken der Repräsentation hinausgeht. Diese Worte sind meine intime Offenbarung an dich, ein Experiment, meine Lust zu sprechen, meine Grenze an deiner Grenze, meine Selbstbestimmung in den Spielräumen zwischen dir und mir. Ich zeige dir mein Innerstes, meine Verletzlichkeit, die Quelle meiner Schaffenskraft und meiner Lust zu leben. Meine Verwundbarkeit ist der Rand meines Seins, meiner Entgrenzung von mir selbst. Meine Verletzlichkeit treibt mich an. Sie ist der Feinstoff meiner kreativen Freude, der Baustoff meiner Zuversicht. Behutsam tastend am innersten Handlauf entlang verläuft die Linie, die mich zu mir selbst führt, auf meinem Lebensweg zu mir. Meine Lust, mich dem Leben hinzugeben, mein Innenleben, soweit es mir bekannt ist, offenlegen und bereit für ein inniges Erleben in befremdlicher Vertraulichkeit. Von meiner Hand lebe ich in meinen Mund, von einem Tag in den kommenden hinein. Ich bin ein Mundraubtier, emsig und flohmig und gescheit. Ich bin die Hüterin meiner Worte, meiner teuren Schätze, meiner Ideen Kostbarkeit. Im schwarzbunten Scherenschnitt der Letter, aus dem farbenprächtigen Buchstabendekor trete ich hervor. Unter meinen nackten Sohlen fühle ich die Bretter und hebe mich empor, dem Fernen, Fremden stürme ich entgegen und finde meinen Segen in meinem Gedankenflor. Hier und jetzt baue ich eigenhändig meinen Mirador. Das Wilde ist mein Denken, Struktur im Chaos, erblicke ich von oben und ein Schema, abgehoben, abstrahiert vom Gegenstand. Das ist meine Lust, den Reiz finde ich im Widerstand und bald ein neues Thema. Ich freue mich und denke, das habe ich nicht gewusst. Ich liebe verschlossene Gedanken und ihre offenen Ränder. Am liebsten freihändig und ohne ein Geländer bewege ich mich behutsam suchend, in die Sonne blinzelnd, an ihnen entlang. In meinen Gedankengängen wandernd, schroffe Felsen überwinden hin zu den anderen Wesen dieser Welt. Es gibt einen Bruch in allen Dingen, da kommt das Licht herein. Ihre Linien wollen uns berichten von Erfahrung und Geschichten, die wir uns erzählen. Wir glauben sie gerne und erlauben uns, sie aus der Ferne durch Sonne, Mond und Sterne anzusehen. So werden sie Legenden und wir die Heldin in ihnen. Manchmal sind wir auch der Schurke und der Bösewicht. Wie wir uns selbst erschienen, das bleibt weithin offen. Der Bruch kann uns als Einfall dienen und als Licht für unser Hoffen und für unsere Zuversicht. Der Tag bricht an und beginnt ein neues Leben. Meine Worte sind mein Laut und meine Hülle. Schale für Schale umhülle ich mich und trage mich mit meinen Worten zu den Lauten fort. Erfülle mich mit ihrem Meinen und Bedeuten. Meine Worte sind ein Schälen und ein Häuten, Laut um Laut, von Haut zu Haut. Auf meinen Altar breite ich meine Flügel hin. Zum Altar wird zum Talar wird meine Hülle. Mein Vokabular und meine Stola zum Fürsprechen im Schweigen zu mir selbst, zu meinem Gebet und ist meine Parabola. Mein Alpha und mein Omega, mein Gleichnis und Vergleichen. Meine Worte und die Zeichen im mich nebeneinander stellen, erzeuge ich den Strom, den Fluss, die Wellen und die Weichen, bin mein mich selbst ersinnen und die Fluten, die mir das Wasser reichen, um dort zu verweilen bis zur nächsten Flut. Bedingungslos folge ich meinem Tastsinn in die Untiefen meiner Besinnungslosigkeit. Ich hüte mich vor den Gezeichneten, begebe mich ebenso weit in Gefahr, wie ich nicht darin umkomme. Die Nähe zu sich selbst ist der Äquator meiner Entschließung über jene, mit denen ich im Kanon singe. Die Messe ist gesungen, das Lied ist aus.
Es kreiset der Berg und gebiert eine Maus. Ich ziehe meine Feldenkreise, schwinge mich in die Musikalität meines Seins. Ich denke wie ein Berg und tanze mit den Bergen. Für die Dauer meiner Bewegung zu mir und in diesem Momentum erschaffe ich mich selbst. Ich bin ich durch mich. Alles ist Glanz. Ich bin der Berg. Ich bin der Tanz.